Wir befinden uns auf dem verschlafenen Eiland St. Kitts in der Karibik. Vor 300 Jahren kamen viele Einwanderer auf die Insel, vor allem aus Westafrika. Sklaven, die in der Rumherstellung arbeiten mussten, und grüne Meerkatzen. Entflohene Affen entwickelten eine Vorliebe für Alkohol. Sie aßen liegengebliebenes, halbvergorenes Zuckerrohr in den Feldern. Heute stillen sie ihren Durst, indem sie Bars und Kneipen überfallen. Als erfahrene Räuber gehen sie abgeklärt vor. Entscheidend ist der richtige Augenblick. Seit Jahren studiert man das Verhalten der Affen und erhofft sich Erkenntnisse über unsere eigenen Trinkgewohnheiten. Genau wie bei uns variieren die Vorlieben für alkoholische Getränke. Manche lieben Cocktails über alles. Aber überzeugte Nichttrinker gibt es auch bei den Affen. Statt Alkohol bevorzugen sie Softdrinks. Bezeichnenderweise ist der Anteil der Nichttrinker unter den Affen genauso groß wie bei uns Menschen. Große Teile der Bevölkerung trinken in Maßen. 12% greifen regelmäßig zum Glas und 5% trinken bis zum letzten Tropfen. Diese Übereinstimmung zeigt klar, unsere Vorliebe für Alkohol ist wohl schon zum Teil in den Genen festgelegt. Nach der täglichen Kneipentour treten andere menschliche Charakterzüge hervor. Anders als bei uns sind hier die starken Trinker besonders gute Anführer und werden uneingeschränkt respektiert. Sie tolerieren einen affigen Chef. Auch unsere Liebe zum Alkohol begann, als wir die Wälder nach reifen, vergorenen Früchten durchstöberten. Vielleicht gelten deshalb reife Früchte bis heute als Symbol der Versuchung.